Hallo miteinander und da wieder zurück zum Let's Play Together Minecraft Skyblock. Und wie man sieht, hat es funktioniert. Es hat gerade jetzt angefangen brennen und ja, das ist auch darum, wieso es mir gerade angefangen hat. Wow, hey. Shit, hast du irgendeinen Block dort? Nein. Also Ah. ganz ehrlich, wir haben sogar schon daran gedacht, es scheint, aber gerade in dem Moment hat es angefangen zu brennen. Ah, jetzt sind wir keine Cheaters. Ja. Zum Glück. Und da hinten sind jetzt gerade ein paar Viecher gespawnt. Sind, glaub, also vor, ah, eine Spinne ist runtergefallen. Vorher sind es zwei Spinnen gewesen und ein Creeper und jetzt, ja, und jetzt hat es noch Skelett und so. Wow, das tönt hure heftig. Hast du auch schon gehört? Im 1-2 schlagen so Türen ein. Ja, aber ach du Scheiße. Ich hoffe, es ist nicht in Hard oder. Ja, Wow. was hast du für einen Spielmodus drin? Schau mal rüber, es sind alle runtergefallen. Ah, so geil. Also, ich glaube, es ist auf normal wie immer. Also gehen wir mal in die Hölle, aber nimm nicht mit. Ich Ah ja, komm geil, wir können ja in die Hölle. Okay, Hoffnung. Yeah, Glowstone and Chest. Aber wir müssen auf. Wow, hey, wieso ist das Lava immer noch da? Wenn wir zurückkommen, musst du verdammt aufpassen. Ach du Scheiße. Wenn du auf die falsche Seite rausgehst, bist du im Lava drin. Ah. Nein, es hat keine Lava. Sonst hätten wir eigentlich unendlich Lava, das wäre auch geil. Oh nein. Ja, du Wir kannst es kommen nicht runter. Wegmachen. Wir kommen nicht einmal runter. Wow, wo sind wir da? Okay, Oh mein wir haben Gott. Eis, Zuckerrohr, Sapling. Nehmen wir doch das mit. Ja, aber das Problem ist, wir brauchen, glaube ich, Ding. Ding, Ding. Und den Wie Pilz. Heisst das? Soll ich den Pilz abbauen? Ja, warte, lassen wir mal schnell. Also Was? ich schaue gerade um, ob es irgendwie andere Inseln hat. Scheint nicht der Fall zu sein. Ja. Wieso, was brauchen wir? Oder? Ja, okay, also nehmen wir einfach Pilze mit und Und wie Oh Gott. das Glowstone? Lassen wir, weil ich glaube, da müssen wir mit Pickaxe kaputt machen und dann. Fuck, wie kommen wir dort runter? Ich gehe mal zurück. Ja, Oder gehen wir ich einfach mal versuch's. zurück. Das Lava ist immer noch da. Geh einfach nicht auf die falsche Seite raus. Hey, jetzt haben wir schon drei Chests. Ui. Geil. Ja, wir haben eh genug Holz, also von dem her. Nein. Oh fuck, hey, schau dir der dort, was macht der Skelett auf der Seite von der Tür? Nein. Es ist zu wenig hell. Ich hab die Fackel wahrscheinlich zu wenig weit hinten gemacht. Ja. Ich nehme eine Fackel mit und gehe über und ja. Ich gehe in die Hölle und bring mich um. Fuck. Oder ja. Also ich baue mal ein bisschen ab von dem Glowstone. Vielleicht gibt es ja irgendwie zufälligerweise einen Chest da unten platziert. Wow, fuck, ey, das Skelett kommt zu uns. Ja. Fuck, ich habe nur noch drei Herz und ja, ah, jetzt habe ich nur noch eineinhalb und ich habe kein Schwert und nichts. Oh, fuck! Nein, in die Hölle. Ah, shit, ich bin gestorben. Fuck. Und ich bin wieder gespawnt und habe wieder voll Leben. Geil. Wuhu. Ich schaue jetzt Wenigstens extra. etwas Gutes. Ich versuche jetzt extra, dass er nicht runtergeht. Ich weiß nicht, ob wir das schaffen. Stirb! Wir brauchen nämlich, Upsala. Wir brauchen Bone Meal. Mann, stirb! Hey, wie lange lebt der noch? Hey Gott, nein! So, jetzt haben wir einen Knochen. Und wir haben Glowstone Dust. Gut. Fackel an platziert. Hey, ich sehe, wieso lädt es nicht? Lad! Ah gut, sie sind auf der Seite der Tür. Ja, Ja, gang nicht zu nah. Ah! Sie klopfen immer an die Türen, sind mal ruhig. Oh Gott, das ist überhaupt nicht wie irgendwie geplant. Was? Keine Ahnung. Ja, sie geht aber, das ist auch schön. Okay, Ja, aber schau, jetzt also. wird es Tag werden, jetzt würden sie sterben, da wäre eben. Ja, dann hätten wir die Items können einsammeln. Ja, aber es sind alle runtergefallen. Also, ja. Jetzt wollen wir am besten mal die Inseln vergrößern. Aber ich wollte noch nichts riskieren, darum tue ich jetzt mal Stein abbauen. Okay, das ist Oh gut. Gott, das dauert ja lang. Ich habe eine bessere Idee, du es gerade erweitern. Oder nein, ich brauche jetzt schon mal ein bisschen, um eine unendlich Wasserquelle machen da. Aber Ja, weißt du, wie wollen wir das jetzt da bauen? Ja, erst einmal tun wir, oh fuck. Erst einmal tun wir, weiß nicht recht, was sagen. Nicht ein paar Steine. Ah ja, erst einmal tun so viel, wie ich Hey, es hat noch Zombie da, geil. Juhu. Aber es ist auch nur einer. Ey, what the fuck, jetzt steht er auf der Tür oben. Hä? Ja, das sind die huere Bugs. Sind die immer noch nicht geändert? Und er steht die Tür wieder kaputt, ja. Jetzt kommt die Sonne, hoffentlich. Ja, er verbrennt, er brennt, er brennt. Hoffentlich geht er nicht runter, Mann. Komm, Unendlich stirb. Wasser. Yeah! Hättest du eigentlich auch nur. Ja, zwar, ja, nein. Fuck, er hat gar nicht gedroppt. Oh. Aber jetzt sollte es mit der Fackel theoretisch stimmen. Das heisst, das nächste Mal sollte keine mehr auf unserer Seite spawnen, hoffen wir's. Also schlussendlich Hey, schau, es gibt spawnt heute Eis. nichts. Was schlussendlich? Also schlussendlich, was kann ich sagen? Auf unserer Seite sind sie ja aha. gespawnt. Ja, aber schlussendlich wäre es so, dass es nicht annähernd auf die Art wäre. Unser Spawner. Aha, ja. Aber ja, das ist halt provisorisch mal. Ja. Hast du viel Steine oder? Nein, ich brauche einen Pickaxe, den kann ich selber holen. Wie viele Parts sind wir jetzt echt schon dran? Ja, ich glaube, vier. Ja, das sollte ich aber Steuer gesehen, ja. Ja, sie sehen es, aber wir nicht. Ja, Ich glaube, mehr. Wer weiß. Also, jetzt sehen wir, ob es irgendetwas gebracht hat oder nicht. Gott, wenn es Obsidian wird, dann raste ich aus. Hey, die Geräusche von dem. Aber schau, Ah, jetzt kannst du geil. schön dran stehen. Ah ja, das ist hure geil. Da abbauen, da abbauen, da abbauen. Ja, klar. Hure geil. Und vor allem haben wir endlos. Ja. Ja, jetzt müssen wir einfach da die Chest wegmachen. Da mache ich auch gerade. Jetzt müssen wir nur irgendwie runtergumpen mit all dem Zeug. Das wäre nicht, ja, nicht so gut. Weißt du, wenn du da einmal mit dem Zeug stirbst, kannst du eigentlich neu anfangen. Ja, so ziemlich. Ich weite jetzt die Plattform noch ein bisschen aus. Nein! Nein! Wow, what the hell? Wieso? Ja, spawn mich genau in der Lava. Nein! Es hat angefangen zu brennen. Genau da, wo ich gestanden bin. Was? Stein hat mich umgebracht. Ah, Sieh, also, wie behindert man sich fühlt. Also, wir haben das Zeug noch, oder? Ja, ich habe es noch extra dort rein tun, aber Stein hat angefangen zu brennen, Mann. So ein Scheiß. Ja. Ja, das Also ich brauche ganz viel Stein. Dann können wir den Scheiß mal erweitern. Und ich Hey, würde mal ich brauche sagen, auch Stein. Ich wollte mir eine Pickaxe machen, sonst dann kann ich noch ein bisschen abbauen. Ja, ist gut. Also da tun wir keine Saplings mehr einsetzen in der Nähe von dem Ding. Ja, aber das Portal, es tönt immer. Ach, hure schlimm. Bei mir ist Sound, glaube ich, auf 5%. Und Musik habe ich schon lange nicht mehr Ja, gehört von Musik, Minecraft. ja, das ist klar. Standard. Bist jetzt eigentlich ums Insane Like abspielen? Ja, und 5XL Beats. Ah, Im Moment okay. gerade, ja. Könnte ich ein bisschen mehr Monster Cat Media reintun, das wäre wirklich noch geil. Hey! Ja, die haben das Oh, sogar fuck! gratis Sache. Was? Ja, das Wasser ist gefroren gewesen und es ist plötzlich alles voll Lava gewesen. Oder so ähnlich. Okay. Ja. Hä? Hey, jetzt ist es aber Was? Flux dran. Was? Da. Das Wasser ist irgendwie geschmolzen, weil das Lava Nein, Weil ich es meine, Lava da gibt's gekommen Sinn. Noch nie gesehen, dass Wasser fliegt. Es Du hast fließt etwas ja. vom Leben verpasst, Mann. Es ist nicht geflossen vorher, aber ja. Ich könnte Stein brauchen. Ich bin dran. Komm, nimm. Yay. Und jemand schreibt mir im Skype wie ein Vollidiot. Ah, das ist meistens so. Vor allem während der Let's Plays, sonst ja nicht, aber sobald man das Let's Play anfängt, dann ist man eine Stunde lang online und nachher macht man das Let's Play und dann wusch. Scheiße, wieso? Das ist einfach toll, dass immer in so. Es ist immer in so Gesprächen, kommt immer so ein Vollidiot rein, der alles voll spammen muss. Ja, schon so. Oh, Wow. gerade ein Chest, der leer ist, kann gerade wegmachen. Das ist krass, wenn du durchlaufst, dann klemmt es dich fast ein. Ja, aber bei der Technik muss man einfach aufpassen und sich vollständig bewusst sein, dass, wenn man da das Loch da am Boden nicht macht, dann ist man so gut wie am Arsch. Wow, what the fuck? Was? Irgendwie den falschen Block abgebaut gehabt oder so, keine Ahnung. Aber so geht's schon viel schneller, aber irgendwie. Wow! Fuck! Komm doch weg! Hey, what the fuck? Wieso? Ich bin nicht weggekommen irgendwie, weil da. What? Ja, und jetzt, ja. Bin All ich das Zeug aufnehmen. Nicht auf. Ich spawne nicht mehr auf der Plattform. Hä? Da. Ich spawne außer der Plattform. Ja, das Problem ist beim Multiplayer so. Ja. Ja. Ich tu dich mal. Glück da. Nein, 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 ist gegangen, ist gegangen, ist gegangen. Ich bin wieder da. Okay. Hast du mein Zeug irgendwie noch bekommen? Ja, da ein Pickaxe. Ja, das ist gut. Und ganz viel Stein. Ja, ist gut. Stein, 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 ja. Ah, hey, so eine Verarschung. Ja, jetzt hast du vier Wasser gemacht. Yep. Oha. Ich glaube, ich weiß auch, wie wir das Problem beheben können. Tada! Überall Fackeln hinmachen. Ja. Und jetzt können wir einfach so abbauen. Und das zweite Das ist sind wir auch viel eigentlich schneller. ziemlich- Das ist Ja, gut. ist aber auch so ziemlich der schnellste Weg. Ja. Sonst könnte man noch unten dran, glaub, noch ein bisschen machen, aber ja gut, das ist unnötig. Man könnte nachher auch eine Plattform von unten an die Plattform hinkommen und dann alle Erde wegmachen, weißt Ja. Das sollte man eigentlich wirklich mal machen. Du? Ja. Wir sind ja auf dem Sandding so mega kompliziert mit dem Schnee, oder? Aber da, bei der eigenen Plattform, Ja, ist doch egal. Aber die Bäume müssen wir dann so machen, dass es auf Stein ist und dann ein Dirt-Block oben drauf hat, oder? Ja. Und Jetzt haben wir eh ja. fast überall nur einen Dirt-Block hinten. An der wichtigen Stelle. Ich würde mal sagen, wir tun unsere Häuser dann alle aus den Stein-Bricks machen. Wieso meinst Dann haben wir gerade das Ziel erfüllt und die Häuser haben dann auch noch Glas. Dann haben wir Ja, das sieht noch mehr. auch schon noch geil aus. Ja, das habe hab ich auch gemacht in dem Let's Play, in dem Video, wo ich ein oder zwei Parts her erwähnt habe. Genau. Es sind, glaube ich, schon ein bisschen mehr Parts gewesen. Ja. Wir sind lange am Aufnehmen. Ja. Also für die ist das wahrscheinlich ja, längere Zeit durch. Oh, meine Pickaxe ist auch gerade weg. Oh, Kaktus sollte man immer wegnehmen. Au, au. Ja, oh fuck, meine auch. Wo tun wir jetzt Stein? Haben wir da? Ja. Einfach rein. Ja. Jetzt überall Stein. Ich könnte von dem ein bisschen verbauen an dieser behinderten. Wieso sind jetzt die Bäume wieder gewachsen? Vor allem Oh, jetzt, schreiben wir nicht immer. Jetzt wird es ja gerade wieder. Oh, Upsala. Ups. Jetzt wird es ja gerade wieder dunkel. Dann sollte ich einfach noch zuerst schnell machen. Komm. Diese Seite noch eine. Also ja, unsere Insel sieht ziemlich scheiße aus, wenn ich ehrlich bin. Ja, bis jetzt. Ja, vor allem die Bäume sind ein bisschen verkrüppelt. Und wieso geht der blöde Riesenbaum Leafhaufen nicht weg? Ja, sonst würde ich mal sagen, fange ich mit dieser Huren Plattform unten an. Ja, das ist Hey, eine gute jetzt, hör mal auf, ich gehe einfach aus dieser scheiß Konversation. Idee. So, ich bin wieder sicher und da. Gibt aber schon noch viel zu tun mit diesen Bäumen, das ist noch geil. Und dann nachher wieder ein bisschen Cobblestone farmen. Das ist einfach da, wo ein bisschen ewig geht, aber ja. Jetzt das zweite Platz haben wir schon besser als vorher. Und vor allem, wenn er es so macht, dort. Ach du Scheiße. Voll. So. In der Hölle haben wir jetzt noch, hat's noch Glowstone, oder? Habe ich ganz wenig davon abgebaut. Okay. Ja, dann müssen wir dort nachher auch noch eins mit der Plattform machen. Was ist da für Wasser? Wow. Und runtergehen. Das. Ah, jetzt check ich's, ja klar. Sollte ich anfangen, Erde von unten abzubauen? Ja, ich mach das mal und tu's einfach immer durch die ersetzen. Wo bist jetzt du genau? Kann ich da. Nein, ich kann nirgends runterkommen. Schade. Doch, ja, aber jetzt ist es spät. Okay. Oder warte, genau da. Nein, doch nicht. Da. Also wenn du. Wow! Scheiß Kaktus. Oh, ein Also, Creeper. ich sehe durch die Chest durch. Bereits zwei Creeper und ein Zombie. Aber da könnte ich abgehen. Und ein Äpfel! Ah ja, gut. Aber Ich komme. Du brauchst ja sowieso nicht runterkommen. Doch. Aha. Aber kannst du ja durchs Wasser kommen. Ja, der ist gerade gefroren, aber ja. Ja. Oh! Da hat's grad Erde. Oh! Ist Erde ganz wichtig. Oh, ich muss es halt selber holen. Hö. Das war aber der vom Baum gewesen. Macht nichts, wir tun ja sowieso oben drauf. Ja, wir machen es wahrscheinlich eh neu irgendwann. Jetzt müsste ich es genau einfrieren. Da, schau, da könnten wir doch noch. Oh. Da, die Erde wegnehmen. Ist jetzt da eine Plattform unten dran? Nein, gar nicht. Ich denke, wir bauen alles von unten ab. Ja, eben. Ja, das ist besser. Hi. Wir könnten uns auch mal Schwerter machen, wir haben schon genug. Theoretisch. Also das mit Oder den was Mobs. Keine Ahnung, du kannst schon eins machen, also ich brauche nicht wirklich. Moment. Aber ich habe keinen Stein mehr. Ah, da hat's ja. Also ich mache mir zuerst mal eine Pickaxe. Das ist ein bisschen wichtiger. Noch ein bisschen Cobblestone farmen. Schon noch geil. Also ich könnte mir keinen schnellere. Das war eigentlich, wenn die Lava noch fließen würde, können wir es schon grösser machen. Ja. Aber da wollen wir ja eben nicht wirklich riskieren, weil es könnte sich in Obsidian verwandeln und dann ja. Oh ja, wir können dann auch offscreen theoretisch noch ein bisschen ganz viele Cobblestone farmen. Ja. Da werden wir wahrscheinlich auch machen, weil ja niemand will das Zeug sehen. Ich gehe mal in die Höhle schauen, wie es aussieht. Okay. Jo. Da müssen wir eben wieder mit Wasser, hä? Aber, Nein. Was, nein? Nein, nicht Wasser. Du weißt schon, wie die Hölle funktioniert, oder? Die Hölle hat nichts Wasser. Wie kommen wir da runter? Gar nicht irgendwie. Also geht's nicht? Ich weiß nicht, ich kann mir das nicht vorstellen. Okay. Aber es ist halt so, dass. Scheiße. Da habe ich jetzt die. Ich habe einfach die oben noch abgebaut. Es ist halt eben, dass, ja, in der Hölle kann man ja nichts platzieren. Die Monster geht immer wieder runter. Aber nein, jetzt hat's recht viele Creeper drauf. Wenn wir die alle könnten killen, man, hätten wir viel, aber ja. Aber ich würde mal sagen, wir, ja, machen im nächsten Part hier weiter. Ja. Und dann, ja, ciao zusammen, bis im nächsten Part. Oder in einem anderen Let's Play. Also tschüss zusammen.